Herzlich willkommen zum heutigen Lichtimpuls-Podcast. Was für eine Freude, dass du da bist. Eine Nachricht aus meinem Herzen kommt zu dir, aus meinem Inneren, aus meiner inneren Stimme. Mein Feld, mein inneres Wissen führt mich seit langem und immer deutlicher und immer mehr auf allen Gebieten ganz und gar aus der sogenannten physischen Realität heraus. Ich werde von ihnen geschult, von meiner inneren Stimme. Das weißt du, wenn du auf meinem Kanal bist. Das universelle Wissen, zu dem jeder Zugang hat, über die Intuition, über das Herz. So viele, unzählige Wunder habe ich bereits erfahren. Einfach nur, weil ich gelernt habe, nach innen zu vertrauen und innen zu hören und das zu tun, was ich von innen höre. Und es ist dann einfach ein vollkommen anderes Leben, wie wenn wir unserem Verstand folgen. Unser Verstand ist quasi eingespeichert, unsere innere Stimme kennt alle unsere Leben und alle unsere Zukunft und alle unsere Potenziale und ist verbunden mit unserer unsterblichen Energie, ist die unsterbliche Energie in uns, in jedem Einzelnen. Und die Dimension, aus der wir leben, wenn wir nach innen gerichtet sind, wenn wir auf unser Innen vertrauen, ist einfach unfassbar und unfassbar viel reicher, größer, tiefer, viel intensiver, viel schöner, viel zauberhafter, viel prachtvoller, viel reicher, also ganz was anderes. Und wie ich ja auch viel sage und immer wieder gesagt habe, ist, wie gesagt, das Außen nur so wahrnehmbar durch unsere 5 Sinne und es ist im Grunde genommen holographisch. Und wenn wir das in der Lebenspraxis anfangen, wirklich neu zu leben, dann werden wir frei. Wenn wir anstatt außen zu folgen und außenorientiert zu leben, sozusagen wirklich von innen leben, da ist alles möglich. Wenn wir glauben, draußen ist die Realität, sind wir gefangen, wir sind Opfer der Umstände. Wenn wir wissen, es ist, was in uns ist, unsere Fantasie, die Fantasie der Menschen, eines Menschen, ist der größte Reichtum, den man hat, weil das bedeutet, der Schöpfermotor ist im Gang. Ja, weil was ich denken, fühlen, erfahren, in mir kreieren kann, erschaffe ich. Wenn ich fantasielos bin und dem Außen folgen muss, dann bin ich unglaublich gebunden. Wenn ich von innen frei bin, reich bin, dann ist da Wahnsinniges möglich. Und es ist so, ich höre das ja auch immer wieder mal, dass Leute mir das gar nicht glauben können, dass man permanent in der höchsten Frequenz leben kann und mit unwahrscheinlicher Freude leben kann. Ja, das kann man. Und zwar in dem Moment, wo ich einfach nach innen orientiert bin und wirklich nach innen orientiert bin. Und das hat was mit ganz großer Schaffenskraft und Erlebnisreichheit und Vielfältigkeit zu tun. Ja. Ich habe das auch schon immer wieder gesagt, verstehst du? Freude, wirklich tiefe Freude, Erfüllung, Liebe, Partnerschaft, all diese ganzen Dinge, die kannst du doch gar nicht außen finden. Wenn du sagst, ich brauche Freude, da hängst du ständig irgendetwas hinterher, wo du meinst, du musst alles und noch was dich anstrengen, damit du diese Freude erreichst und dann hast du sie 5 Minuten und dann ist sie wieder verpufft. Oder dann hast du den Liebespartner, den du so sehr liebst und dann hast du 3 Stunden lang Großvergnügen und dann noch kracht's und dann ist der Partner wieder weg und dann bist du am Ende. Und all diese ganzen Dinge, wie viele Wünsche hast du und wo orientierst du dich immer noch nach außen?
und suchst sie und wünschst sie dir und denkst, und wenn ich das Geld habe und wenn ich die Dinge habe, weißt du, ich habe ja, wie gesagt, ich habe das ja auch alles, das erzähle ich auch immer wieder, ich habe ja das alles gelebt, ich war Modedesigner, ich war famous, ich war ständig in den Fernsehen und in den Zeitungen und die Leute haben, oh Wahnsinn, was bist du besonders gedacht. Ja, das ist nix, wenn du da bist. Da ist Puff die Rauch und Schall dahinter. Da ist gar nichts, weil deswegen hast du auch sozusagen, sag ich mal, die Menschen, ja, kannst ja schauen, wo du willst. Schau dir doch mal die ganzen wirklichen, was weiß ich, Hollywood-Schauspieler an und so weiter. Da schaut doch einer depressiver aus wie der nächste, mehr oder weniger, weil er ja da ist nichts. Draußen ist nichts zu finden. Oder die ganzen Leute, die so wahnsinnig reich sind, ja. Sind die glücklich? Nein. Wie gesagt, in meiner Modekarriere hatte ich eine unbeschreiblich reiche Frau. Und mit der habe ich immer wieder gesprochen und ja, deren Träume, mein Gott, die waren da. Kann man ohne Managerin, ohne hin und her zu jetten mit dem Privatjet ständig. Oder dass das Leben die ganze Zeit von morgens bis abends durchorganisiert ist und so weiter. Das wünsche ich mir. Ich brauche nur Zeit für mich, nur Zeit für meinen Raum. Ja, wo sind die Werte? Wie gesagt, nirgendwo dort. Aber in mir finde ich alles. In mir sind das Frequenzen. Ich kann in mir hier en moment Freude erzeugen. Und das ist die Frage der Fantasie. Die Fantasie ist der größte Reichtum, den es eigentlich überhaupt gibt. Weil wenn ich Fantasie habe, bedeutet das, dass ich etwas in mir erzeugen kann. Künstler brauchen Fantasie, weil sie, also je besser ein Künstler ist, umso mehr Fantasie hat er zur Verfügung. Ich zum Beispiel bin ein sehr reicher Mensch, weil ich von Anfang an mit hoher Fantasie ausgestattet war. Und so konnte ich als Kind fantastisch aus Büschen Schlösser bauen und ich sah alles vor mir. Also die Stuckatur, die Bemalungen, die Goldgriffe und das war alles da. Und ich weiß später, ich war auch mal eine Zeit lang Lehrerin und ich war mal eine Zeit lang Tanzlehrerin und ich habe also auch mit Kindern alle möglichen Geschichten gemacht und ich habe auch da über die Fantasie gearbeitet und wir sind zum Beispiel miteinander auf einem Teppich geflogen. Da war nichts physisch, aber wir sind mit einem Teppich geflogen, einem fliegenden Teppich und alle Kinder waren mit drauf und dann war da sozusagen der Rand, ja, und wir sind abgehoben und wir sind über Länder gereist und haben runtergeschaut. Achtung, pass auf, du fällst gleich runter. Siehst du etwas? Und dann sind wir angelandet auf einer Insel voll von Tieren. Und du kannst dir gar nicht vorstellen, die Kinder, wie die da drin waren, wie die das alles vor sich gesehen haben. Ich habe es vor mir gesehen, also haben es die Kinder auch mit sich vor sich gesehen. Das ist sehr, sehr geheimnisvoll. Das ist unser Schöpfermodus. Das ist unsere schöpferische Quelle. Ich weiß, ich konnte, wenn ich Baby gesittet habe als Kind, dann konnten die Kinder mir sagen, ich möchte einen Drachen, eine Königin und ich möchte ein Schloss und sonst irgendwas in der Geschichte haben und ich habe losgerattert und ich konnte perfekte Geschichten erzählen. Ich war genauso gespannt wie die Kinder, die kamen durch mich hindurch und auf einer gewissen Ebene ist das, was ich heute mache, nichts anderes. Weil wieder kommt es durch mich hindurch. Ich habe ja keine Ahnung, was ich rede. Es kommt einfach aus mir heraus. Aus einer Sphäre, die alles weiß, die mit allem verbunden ist, die unglaublich reich ist, die unglaublich lebendig ist, die unglaublich strahlend ist, die unglaublich viel Freude hat. Ja. Und so habe ich zum Beispiel auch im Moment im Konkreten, du siehst ab und zu was auf meinem Kanal, mit meinem Mann gerade so einen riesigen Spaß. Wir haben unser eigenes Zuhause quasi in ein Raumschiff verwandelt. So nennen wir das. Und reisen mit diesem Raumschiff, ja, fantasievoll und ich kochend um die Welt. Und ich koche dann sozusagen israelisch und arabisch und indisch und chinesisch und balinesisch und indonesisch und thailändisch und
europäisch und französisch und italienisch und österreichisch und deutsch und hast du es mal gesehen? Und der Punkt ist, dieses in sich erschaffen von den Welten, ja, ich weiß, ich war ja Designerin, ich habe natürlich auch meine ganzen Räume und alles immer entsprechend fantasievoll eingerichtet. Dieser kreative, lebendige Raum, in dem wo wir uns selbst das erschaffen, was uns zum Lachen, zur Freude, zum Jubilieren bringt, ja, das ist Magie pur. Da sind wir mit dem beschäftigt, was größer, besonderer, wertvoller, großartiger in uns nicht sein kann. Jetzt musst du dir das mal vorstellen. Ja, du hast das alles in dir. Und wenn du, also sozusagen die Freude, wenn ich dich frage, wie fühlt sich denn Freude an? Welche Farbe hat Freude? Ja, welchen Geschmack hat Freude für dich? Die größte Freude, die größer nicht sein kann. Ja, zum Beispiel. Und, oder andere Dinge, ja. Also wenn du dir vorstellst, ja, was auch immer, ja, du kannst dich ja fragen, wie fühlt sich eine Partnerschaft an? Was brauchst du? Was suchst du an Liebe? Warum suchst du Liebe? Wofür brauchst du sie? Und dann gebe dir das selbst, in dir selbst. Ja, ich habe einen fantastischen Ehemann seit 34 Jahren, weil ich von innen diese Dinge erzeugen kann. Weil ich nicht aus Mangel lebe und ihn brauche, um mich rund zu machen, sondern weil ich in mir rund bin, also spiegelt mir das mein Leben. Und hier liegt wirklich die Magie überhaupt in dir drinnen. Du bist ein Quell von unfassbarem Reichtum. Unfassbar. Und weißt du, warum das so wahnsinnig entscheidend ist, der eigenen Freude zu folgen? Also du kannst auch sagen, das ist eine Energie, die leuchtet. Das ist etwas, wenn du da reingehst, dann macht es bling und du strahlst einfach unvorstellbar. Ich weiß, gestern hat mich eine Chinesin gefragt, die hier bei mir wohnt und die kennen wir seit vielen Jahren, die kommen immer wieder hierher regelmäßig und sie sagte, also, was machst du eigentlich? Du siehst so viel jünger aus wie vor 5 Jahren. Da sagte ich ihr, ja, es gibt 2 Wege. Die einen werden älter und die anderen werden jünger. In Wirklichkeit habe ich gesagt, es interessiert mich ja gar nicht, ob ich älter oder jünger aussehe. Sondern der Punkt ist ja, wenn ich in meiner Lebendigkeit, in meiner Energie stehe, in meiner Freude bin, ja, wenn ich in meiner eigenen Innenwelt bin, wenn mir die Außenwelt wirklich Würstchen ist, komplett egal ist, je mehr sie mir egal ist, was da draußen passiert, je mehr ich innen bin, ja, umso reicher wird das. Jetzt ist mein Leben wirklich exemplarisch und sehr besonders, weil ich mich damit mit dieser Fragestellung ja schon Jahrzehnte beschäftige. Und ich habe immer meine Sachen so gestaltet, mein Drumherum so gestaltet, dass ich sage, okay, wenn ich morgens aufwache, dann will ich genau das sehen, was mich zum Jubilieren bringt. Ich habe meine Geschäfte so gestaltet in meiner Modezeit, dass die Sonne immer geschienen hat. Ich habe immer schon gespürt, nee, ich lasse mich von Wetter und von den Außensituationen, von schlechter Laune anderer Leute nicht irritieren. Das ist schon ewig lang mein Thema. Ja. Und jetzt haben wir einen rasenden Welpen, nicht wahr? Das gibt's auch. Das ist meine Freude drumherum. Ja, und Kleidungsstücke und Sachen, die mache ich ja nicht für andere Leute, das mache ich alles für mich selber, dass ich in meiner Welt sozusagen in mir, um mich herum, mit meiner Energie dort bin, wo es schöner, fantastischer, lebendiger, reicher nicht sein kann. Ja, und das kann ich nicht für in einer Stunde.
organisiert. Das muss ich jetzt in diesem Moment fühlen und im nächsten Moment und in diesem Moment. Weißt du, das Geheimnisvolle, davon habe ich auch schon öfters geredet, ist, es gibt ja gar keine Zeit. In Wirklichkeit gibt es gar keine Zeit. Alles findet gleichzeitig statt. Und der Punkt ist, wenn wir aus dem Verstand leben, was wirklich die einzige Krux ist, warum wir, wie sagt man, im Gurkensalat leben. Ja? Also meine beiden Hunde, die tun derweil wir hier das Video haben, sich wieder zusammenfinden, weil mein großer Hund war ja so eifersüchtig, als der kleine Welpe dazu kam. Aber sie sind jetzt offensichtlich beide gleichzeitig hier drin und machen hier gerade, wie sagt man, Abenteuer. Derweil ich das Video mache, das gehört jetzt dazu. Ja, wo war ich jetzt stehen geblieben? Weil das weiß ich sowieso nie, wo ich gerade bin und was ich zu sagen habe. Schauen wir mal, was da jetzt kommt. Ja. Dieser Stream, diese Energie im Augenblick hier in dir drinnen, wo es nichts anderes gibt, es gibt nur dieses in dir drinnen, das Entkoppeln von allem Außen, das, wie sagt man, dir erlauben, dich zu umgeben, zu schmecken, zu essen, zu riechen, zu leben, deine 5 Sinne von innen heraus mit dem zu küssen, zu beschäftigen, sehen zu lassen, was dir entspricht, was dich zum Singen, zum Jubilieren, zum Lachen, zum Strahlen bringt, was sich genau für dich richtig anfühlt. Diese Entkopplung, und je mehr wir entkoppeln vom Außen, je mehr wir entkoppeln von allem, wo wir machtlos sind, wo wir, wie sagt man, Opfer von Umständen sind, was also wirklich Verstand ist, ja. Je mehr wir nach innen kommen, in unseren eigenen inneren Reichtum, in unsere Fantasie, unsere höchste Frequenz leben, von Augenblick zu Augenblick. Umso mehr steigen wir aus der alten Matrix aus, steigen wir aus der sogenannten 3D-Realität aus und sind auf dem Weg in die 5. Dimension. Die 4. ist, dass wir anfangen zu manifestieren und sehen, wow, es geht ja alles von innen. Die 5. Dimension ist, wir folgen unserem Innen und wir müssen uns um nichts mehr kümmern. Sozusagen die Rolle hat nur noch Urlaub, die wir spielen hier auf der Erde, die hat nichts mehr zu tun, das ist mein Zustand und der Rest passiert wirklich en moment von innen, passiert aus meiner vollkommenen Energie, meinem Herzen, meiner Angeschlossenheit, meinem wissenden Anteil, meiner Weisheit. Und der Weg ist wirklich Ende, sich um irgendetwas im Außen zu kümmern. Daher ist Selbstliebe, das Selbst zu erkennen, die Liebe, die wir sind, so unfassbar wesentlich. Das ist das Zentralste überhaupt im Leben, weil es sich alles im Selbst abspielt. Wenn ich gegen mich gehe und nicht mit mir verbunden bin, kann das Außen mir nur gegen mich spiegeln. Ich kann nicht andere Menschen lieben, wenn ich mich nur um die kümmere und nicht um mich. Eine der größten Lügen der Religion, ich habe es immer wieder gesagt, ist, sich um alle anderen zu kümmern und dich selbst an niedrigste Stelle zu stellen. Das ist eine Katastrophe, weil das die ganze Schöpfung und die Wahrheit negiert. Ich bin nur in der Lage, so weit jemand anderen zu lieben, wie ich mich selbst liebe. Ich sehe das. Ich weiß früher, als ich noch in Europa war und auch selber noch bei weitem nicht da stand, wo ich heute stehe. Und wo auch viele Ängste und all diese Dinge durch mich hindurchgegangen sind. Ich kann mich noch erinnern, immer wieder, wenn ich so aufgewacht bin oder auch aus dem Mittagsschlaf aufgewacht bin. Ich hatte immer das Gefühl, das ist so der pure Moment, wo stehe ich bewusstseinsmäßig. Wie oft hatte ich da Angst? Angst in meinem Leben. Und wenn ich heute schaue, wenn ich aus der Nacht, aus dem Mittagsschlaf hochkomme, dann ist das Spiel fertig.
Es gibt kein Dualitätsspiel mehr. Es ist nur pure Liebe da, für jeden, für alles. Es ist einfach nur das absolut klare und sichere Wissen da. Was auch immer mir an Gurkensalat auch bei anderen Leuten begegnet, die sozusagen, was weiß ich was, in Zuständen stecken. Das ist nichts Ernstes, das ist kein Drama, kein gar nichts, das ist nur ein Bewusstseinszustand, und zwar mein eigener Alter, der sich in allen möglichen Zeitvariationen sozusagen spiegelt. Kann mich überall wiedererkennen. Ah ja, das hatte ich auch mal, das war ein Zustand mal in mir. Ja, je mehr wir oft in die Vergangenheit gehen von Menschen, die, wie sagen wir, die, mit denen wir zu tun hatten, die viel, viel weiter aus unserer Vergangenheit kommen, das ist ein ganz anderer Bewusstseinszustand wie der, wo wir heute stehen. Und das ist irgendwie, also, ja, im Grunde genommen das Einzige, mit dem wir da im Außen beschäftigt sind. Und dafür kann man so viel Liebe haben. So unfassbar viel Liebe und so unfassbar viel Verständnis, weil in Wirklichkeit ist alles me pushed out. Ich selber nach außen gepusht. Wie sagt man? Ich sehe mich immer nur nach außen rausgepusht. Ich hoffe, du verstehst, was das heißt. Ja. Me pushed out. In allen Bewusstseinszuständen. Ich kann das ganze Spektrum wahrnehmen. Da war ich auch mal, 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 da war ich auch mal. Was anderes kann mir gar nicht begegnen. Mir kann noch begegnen, da bin ich noch nicht. Das kommt aus meiner Zukunft, ja. Da bin ich noch nicht, da bin ich noch nicht, da bin ich noch nicht. Okay. Und das ganze Spektrum, das schult mich, jeden Einzelnen, dich, mich, ja, im eigenen Leben, ja, hier in mich hineinzukommen, hier in meine Quellkraft, hier in meine Lebendigkeit, hier in die Freude, in die Liebe, in die Vollkommenheit, in den Reichtum. Alles ist vorhanden. Weißt du, alles sind Frequenzen. Es funktioniert ganz einfach wie ein Fernseher oder Radio. Freude ist eine Frequenz. Ich muss diese Freude anwählen und schwupp, habe ich die Freude in mir und darum außen Zeit verschoben. Liebe auch. Wenn ich voll bin und nicht im Mangel bin, bin ich so unbeschreiblich attraktiv, dass ich gar nicht weiß, mit der Fülle umzugehen. Doch, doch, wenn ich angeschlossen bin an meinem Inneren, kann ich mit unendlicher Fülle umgehen. Ich lerne, dass das Leben nur Fülle ist und eine Fülle folgt der anderen. Das ist die Wirklichkeit und so lebe ich. Ich lebe von Fülle zu Fülle zu Fülle zu Fülle. Einfach, weil ich bin, wer ich bin. Ja, das ist aus meinem Herzen zu dir gekommen. Wie immer kannst du diese Worte nicht aus dem Verstand verstehen. Du fühlst sie in deinem eigenen Inneren resonieren, in deiner eigenen Frequenz. Sie schwingen. Erinnere dich an dich selbst. Jetzt am 4. Februar startet die Zeichen der neuen Zeit Level 2. Du kannst jederzeit einsteigen in 1 oder 2. Es ist unwahrscheinlich transformieren, was durch mich hindurchkommt. Es sind viele Menschen dabei, es ist ein Riesenspektakel, es macht unglaublich viel Spaß. Und wenn ich einen neuen Kurs gebe, gibt es immer begleitend eine Live-Facebook-Gruppe dazu, wo ich auch ganz viel zu Fragen, Antworten gebe. Fühl dich in dich hinein. Es gibt so viel Unterstützung, wenn du sagst, ich will das alles, aber ich weiß noch nicht, wie ich das machen soll. Komme in mein Feld. Ich lade dich auch sehr herzlich auf meine Telegram-Gruppe ein. Da kannst du einfach auch in diesem positiven Feld Teil sein. Genau, ich gebe dir den Link hier unten drunter. Ich freue mich auf dich und ich freue mich, wenn du mein Video teilst, likest und mir Kommentare unten drunter schreibst, weil das hilft, dass es viele Menschen sehen. Denn was sollen wir mit den ganzen Dramen in der Welt? Die freut der Verstand, der einen festhält. Aber im Grunde genommen gibt es so viel Positives und es startet jetzt bei dir.
Du bist bis hierher da gewesen. Ich bin richtig stolz auf dich und ich freue mich von ganzem Herzen auf dich. Das nächste Mal. Ja.